Heute, meine Lieben, schicke ich euch den zweiten Blumenstrauß mit der Bedeutung der Blumen für die einzelnen Sternzeichen. Wir haben am Mittwoch festgestellt, dass wir für die Blumen, die wir mögen, besondere Vorlieben haben. So gibt es die eine oder andere Blume, die im Besonderen zu jedem Sternzeichen passt. So hört. Perfekt für den Widder sind knallrote Blumen, insbesondere die rote Rose. Keine andere drückt Begehren und Erotik für die Widderfrau und den Widdermann aus. Dem Widder wird auch die rote Mohnblume zugeordnet. Nahezu kommt für den Stier jede Blume und Pflanze in Betracht, denn seine erdbetonte Venus verkörpert die Natur an sich. Maiglöckchen, Flieder und Veilchen sind ihm mit ihrem feinen, sanften Duft besonders nahe. Neugierig und lebenshungrig sind die Zwillinge, die bunt gemischte Blumenvielfalt der Wald- und Wiesenblumen. Aber ganz besonders lieben sie die Zitronen mit dem erfrischenden Zitronenduft. Das Vergissmeinnicht gehört unbedingt zum Krebs, denn er möchte nicht vergessen werden. Er ist sehr gefühlvoll und sehr anhänglich zu den Menschen, die er von Herzen liebt. Das Gänseblümchen und die Iris sind ebenfalls Krebsblumen, da sie über angenehme Heilkräfte verfügen. Der Löwe und die Sonnenblume sind eine Einheit, da sie beide die Sonne lieben. Mit ihrer strahlenden Lebensfreude verwirklichen sie ihr Talent. Die duftende Pfingstrose und die Orchidee ist der Glücksbringer für den Löwen. Für die Jungfrau steht die tiefblaue Kornblume zusammen für Gemeinsamkeit und Treue. Die Kornblume bringt ihr die Kraft, dass sie niemals aufgeben soll. Das fleißige Lieschen und die Erika gehören ebenfalls zur Jungfrau. Die Waage liebt in ihrem Heim und Haus immer einen schönen, bunten Blumenstrauß. Besonders angetan ist sie vom Jasmin, Lavendel, Kirschblüte und Lilien, weil ihr nur die Schönheit von innen und außen wichtig ist. Für den Skorpion ist eine wunderschöne Distel absolut typisch, auch wenn sie etwas stachelig ist. Sie ist seine Pflanze, wie auch das Nachtschattengewächs Engelstrompete. Der Duft, den der Skorpion liebt, ist dunkel und erotisch. Der Schütze liebt die Amaryllis, da sie wie er einen offenen und lichtbringenden Charakter hat. Sie verkörpern beide Pracht und Gefühle. Sie sagen, der Glaube macht erst das Leben hell. Der Enzian ist ebenfalls eine Schützenblume. Mit Ausdauer und Ehrgeiz meistert der Steinbock sein Leben. Er ist nicht unbedingt an bestimmte Blumen gebunden. Nahe sind ihm Christrose und Alpenrose. Tatsächlich neigt er am meisten dem immergrünen Efeu, das ihm sagt, bleibe standhaft und in deinem Inneren immer jung. Der Wassermann hat einen engen Bezug zur Akelei und im Besonderen zur schwarzen Akelei. Sie ist extrovertiert. Schweres Wort. Sie ist extrovertiert, wie das Wesen des Wassermanns, und will ihr sagen, dass wir mit Gottes Hilfe und Demut die Stürme des Lebens bestehen.
dem Wassermann sind ebenfalls die Magnolien zugeordnet. Die typischen Fischeblume, das ist das zarte Schneeglöckchen, das tapfer dem Winter trotzt und den Frühling ankündigt. Es steht für Glaube, Hoffnung und Trost und sagt uns, dass Sensibilität und Einfühlungsvermögen eine große Stärke ist und im Leben belohnt werden. So, meine Lieben, habt ihr eure Sternzeichenblumen erkannt? Vielleicht solltet ihr diese Blume eurer Liebsten oder eurem Liebsten einmal schenken. Ihr werdet dann hören, was gesagt wird. Oh, wie schön! Das ist meine Lieblingsblume. Und man selbst freut sich doch auch, wenn man jemanden einen Blumengruß sendet. In diesem Sinne lasse ich bunte Blumen für euch regnen. Eure Deria.